Hi, ich freue mich sehr, dich hier zu sehen. Heute werde ich dir zeigen, wie du deine Noten lesen musst, damit du immer deine Stücke richtig spielen kannst. Und dafür wir werden als Beispiel der Schwan von Saint-Saëns benutzen. Hi, mein Name ist Anton Morales und ich bin Professioneller Geiger und Autor des Buches Geige lernen mit Erfolg als Erwachsener. So genau, wir werden der Schwan von Saint-Saëns benutzen, weil das ist auch das Stück, das wir zurzeit in meiner Online-Akademie lernen. Und genau, das ist auch ein sehr, sehr schönes Stück. Ich werde dir auch am Anfang spielen, falls du das nicht kennst. Ich zeige dir kurz die Noten. Und genau, heute werde ich zeigen, wie du genau diese Noten lesen kannst. Ja? Und das Ziel ist nicht nur, weil wir denken, Noten lesen ist nur, um einfach damit du weißt, was du spielen musst. Aber eigentlich könnte das auch machen, indem du einfach ein Stück eine Aufnahme zum Beispiel, ja, und dann versuchen das gleich zu machen. Aber was wir jetzt machen werden, das ist so mehrere Schritte weiter. Das Ziel, das ist, dass du genau weißt, was du spielen musst und wie du es spielen kannst, ja. So wie wir die Noten lesen werden, dass wir dich ermöglichen, eine ganz deutliche und klare Vorstellung von einem Stück zu haben und wirklich die Grundlage zu sehen, jedem Stein zu sehen und wie dann du alles spielen kannst, alles üben kannst und so weiter. Ich zeige dir einmal die Noten wieder. Ja. Up und in groß, damit du das gut lesen kannst. So, hier. Okay. Mal das ein bisschen hier, dass du mir gut sehen kannst. So, das ist ja schon von Saint-Saëns. Ich spiele dir den Anfang ganz kurz. Das ist. Okay, so das ist das Stück, ja. So, und jetzt werden genau diese kleinen Teile sehen, wie du das lesen kannst und spielen kannst. Das ist ein Beispiel. So, wenn du guckst, eigentlich, diese kleinen Teile, es gibt so das ziemlich einfach, eigentlich im Rhythmus, aber es gibt schon ein paar unterschiedliche Rhythmen, ja. So, in dem zwei letzten Video, ich habe dir gezeigt, eigentlich in dem 3, ich habe dir gezeigt, dass du solltest eine Methode benutzen und dass die ersten Schritte immer sind, die Noten richtig zu lesen. Ich habe dir gezeigt, wie du die Namen von den Noten richtig lesen kannst unter dem Rhythmus. Ja? Und der dritte Schritt, den wir heute machen, das ist einfach die Kombination von diesen zwei ersten. Das bedeutet, wir werden jetzt die Noten lesen, die Noten im Rhythmus lesen. Ja? Das bedeutet eigentlich, was ich machen werde, ich zeige dir kurz, das ist, dass ich werde das so aussprechen, wenn ich das lese. Und nicht nur, wenn ich das lese, wenn ich das spiele, ich werde das genau denken. Und das ist eigentlich, weil ich das so denke, dass ich das auch richtig spielen kann. Ich zeige dir einmal. G, Fis, H, E, D, G, A, 2, 3, H, C, 2, 1, E2 und so weiter. Ja? So, das merkt, ich mache ein paar Unterschiede, ich werde dir das wieder kurz erklären. So, das ist extrem wichtig, so, weil eigentlich immer was passiert, das ist, dass wenn du nicht zählst, besonders bei langen Tönen, zum Beispiel, warte, ich will dir das zeigen, genau, ja, so zum Beispiel, einen Moment, so jetzt, genau, so zum Beispiel hier, wenn du guckst das, solche Sachen, was passiert, wenn du nicht wirklich was machst, was ich genau gemacht habe, richtig zählen und das richtig in ein Tempo. Und das ist ganz klar, was passiert, das ist, dass es wird immer zu kurz oder zu lang sein, was du machst. Und dann du wirst immer zu früh sein oder zu spät. Und wenn du allein spielst, das wird nur schlecht klingen, aber wenn du mit anderen spielst, dann es wird einfach nicht funktionieren. Ja? Und deswegen das ist extrem wichtig, dieser Teil. Ja? Aber das ist nicht nur von einem Rhythmus, es ist auch, wir sagen die Namen von den Noten. Warum? Das ist, weil das ist der einzige Weg, die eine richtige, so eine schöne Intonation zu haben. Ja? Die Töne richtig zu treffen. Der einzige Weg, das ist wirklich genau zu wissen, welche Ton du spielen musst und dann es in den Kopf vorher zu visualisieren. Dafür du musst schon genau das denken die ganze Zeit, welche Töne du spielst. So, jetzt wie genau habe ich gemacht? So, was du machen willst, das ist einfach. Erstmal, du musst das erste Schritt immer, das ist zu wissen, wo die Temposchläge sind. So, hier eigentlich, da sind die Temposchläge, ja. Hier steht 6-4 am Anfang, hier, das bedeutet, dass es gibt 6
Viertel pro Takt. So der 6 ist, so der obere Ziffer zeigt immer, wie viel Einheiten es gibt. Und der untere, wie groß der Einheit ist. So der rhythmische Wert. So 4 steht für Viertel, ganz einfach. Also 6 Viertel pro Takt. So, wenn du weißt, es gibt 6 pro Takt, 6 Viertel, dann du zeichnest deine Schläge, wie ich gerade gemacht habe, und weiter. So, das sind die 6 ersten. Und weiter, ja. Der erste Tag ist einfach, aber hier, da gibt oft Fehler bei vielen, ja. So, hier muss man weiter die Schläge schreiben, ja, damit du dann das richtig aussprechen und deswegen spielen kannst. So, gucken wir diesen Takt. So, hier der erste Takt, genau, das ist einfach eigentlich von G, so von hier, das ist einfach, das ist nur, du wirst jedem Ton gleich ein Viertel, dein Temposchläge, ja, dein Tempo gleich ein Viertel auch, und das ist einfach gleichzeitig, immer G, Fis, H, und natürlich auch, schon wenn du das machst, du musst wirklich achten, dass du, was du sagst, synchronisiert mit was du hier klopfst, mit deinem Tempo, ja. Und nicht umgekehrt. Viele machen den Fehler, dass die haben ein Tempo, aber dann die fangen an aufzusprechen und dann die passen ihr Tempo an, zu was die sagen können, zu was die schaffen zu sagen, ja. Nee, Tempo wird immer weiter, hier immer weiter, ganz genau, ganz sicher. Und dann du wirst darüber den Rhythmus aussprechen und wirklich im Takt bleiben. Und das mit dem Tempo synchronisieren. So, als Tag ist einfach, so gucken wir den zweiten Tag. Hier, das ist wirklich wichtig, dass du ein System hast, das du jedes Mal benutzt, damit du dich dann nicht mehr Gedanken machst, jedes Mal, dass du was liest. So, der einfachste System, das ist die ich unterrichte, der ist ganz einfach und sowieso das ist nicht schon richtig, das ist ein basisches System, ich habe nur ein bisschen adaptiert. Und das ist, dass eigentlich, wenn du einen Ton hast, der mehr als ein Schlag dauert, dann du wirst einfach zählen pro Schlag. So, das bedeutet hier ab dem A, wie lange dauert diese A, das ist ein halbes, das bedeutet hier, ja, dem A dauert ein halbes, so das bedeutet 2 Schläge, 2 Viertel. Und dann ist noch gebunden zu einem Nachteil. So eigentlich insgesamt 2,5 Schläge dauert er. Ja, das bedeutet eigentlich, das ist mehr als 2, so muss man bis 3 zählen. Das macht A, 2, 3 für diese Mal, ja. Und das ist wichtig, dass du das denkst und machst jedes Mal, sonst das wird immer ungenau sein. Und dann du hast noch den Ra und dann den C. So, dem Ra kommt einfach dazwischen und dem C, hier, das ist ein halbes A. Das dauert dann 2, dann musst du auch sagen C2. Und wenn du eine Pause hast, das ist ein zwarte, es ist, um das zu unterscheiden, es gibt keinen Namen von Noten oder sowas, etwas, das man schnell sagen kann, das ist einfach, du wirst 1 sagen über die Pause. Warum 1? Weil du wirst sonst nie 1 sagen für die Noten und sowas, das ist nur für Pausen. Und so kannst du, wenn es mehrere Pausen nacheinander gibt, dann kannst du weiterzählen. Zum Beispiel hier, wenn du am Anfang zählen willst, so das erste Tag eigentlich, das ist eigentlich das erste Tag. Ja, wenn du das zählen solltest, dann du wirst auch mit 1 anfangen und dann du wirst bis 6 zählen. Ja, weil es gibt 6 Schläge. So deswegen, wir fangen einfach mit 1. Wir sagen 1 über eine Pause, aber wenn es gibt eine zweite, dritte Pause, dann wir zählen einfach weiter. Okay? So, dieser ganze Tag, ich mache dich noch einmal, das macht A, 2, 3, H, C, 2, 1. Okay? Und das ist genau dieses System, das du dann die ganze Zeit benutzen wirst. Ja? Dass du einfach die Namen von den Noten aussprichst und im Rhythmus. Und dass jedes Mal, dass du einen Ton hast, der mehr als ein Viertel dauert, dass du einfach richtig zählst, wie lange dieser Ton dauert und auch die Pause richtig aussprechen. Ja? Ja, das ist auch ein Beispiel. Der nächste Takt. So, das ist hier. So, du hast diese Ra, der dauert eigentlich wie viel? Wenn du zählst, du hast punktierte Halbes. Was ist ein punktierte Halbes? Wenn du einen Punkt hast, neben einer Note, das bedeutet nur, dass dieser Ton 50% länger dauert. Ja, das ist ein halbes dauert 2 Schläge. So ein punktierter Halbes dauert 3 Schläge. Und das ist dazu gebunden zu einem Achtel, so das dauert 3,5 Schläge. So, du musst bis 4 zählen dann. Und dann du hast 2 Pausen. So, das musst du wirklich visualisieren, damit du es dann korrekt aussprechen kannst. So, diesem Tag würde machen, so dem Tag 5 eigentlich, das würde dann machen H, 2, 3, 4, 1, 2, G und weiter, ja? Okay. Und das ist extrem wichtig. Aber dann, natürlich, damit das funktioniert, du musst das auch auf die Berge machen. Das bedeutet, wenn ich spiele,
Ich werde genau das lauter denken und lauter aussprechen. Ja. Sonst werde irgendwas spielen. Dann du wirst irgendwas spielen, das klappt oder nicht klappt. Aber du wirst nicht spielen, das du spielen solltest. Das bedeutet, du wirklich stellen. G, Fis, Re, E, B, G, A, 2, 3, H, C, 2, 1, E, 2, Fis, G, A, H, C, D, E, Fis, H, 2, 3, 4, 1, 2, G. Ja? Und die ganze Zeit, ich werde das im Kopf denken. Ja? Und so ist das strukturiert, was du machst. Und das ist extrem wichtig, besonders wenn du mit anderen spielst, aber auch, wie gesagt, wenn du allein spielst. So, ich hoffe, dass dieses Video dir sehr gefallen hat. So, wenn das dir gefallen hat, auf jeden Fall, klicke unten auf Gefällt mir, lass mich das wissen. Kannst du mir gerne einen Kommentar lassen, freut mich immer darüber. Und genau, du kannst auch, wenn du es noch nicht bestellt hast, kannst du mein Buch kostenlos bestellen. Du musst nur die Lieferkosten bezahlen, Bearbeitung, Lieferkosten bezahlen. Dann du hast auch die ganze Methode, die ich dir gezeigt habe und vieles mehr. Und geht das auch speziell für Erwachsene. So, ich wünsche dir noch viel Spaß. Es gibt auch viele andere Videos, falls du die noch nicht gesehen hast. So, ich wünsche dir damit viel Spaß und dann wir sehen uns im nächsten Video immer Mittwoch um 18 Uhr. Dann noch viel Spaß und bis zur nächsten Woche. Ciao.